Willkommen zu einem der gefährlichsten Zugabenteuer der Welt. Während wir es gewohnt sind, sicher in modernen Zügen zu reisen, gibt es auf der Welt einige Bahnstrecken, die das komplette Gegenteil sind: gefährlich, unvorhersehbar und oft lebensgefährlich. In diesem Video nehmen wir euch mit auf eine Reise zu den riskantesten Zugstrecken der Welt und zeigen euch, warum diese Fahrten nichts für schwache Nerven sind. Unser erster Halt ist in Bolivien, wo es einen Zug gibt, der unter Einheimischen als El Tren de la Muerte, also der Zug des Todes, bekannt ist. Dieser Zug fährt durch dichte Dschungel, abgelegene Wüsten und über Strecken, die kaum gewartet werden. Die Gleise sind alt und uneben, die Waggons oft überfüllt. Es gibt kaum Sicherheitsvorkehrungen, keine funktionierenden Notausgänge und manchmal sogar offene Türen während der Fahrt. Warum fahren Menschen trotzdem mit? Ganz einfach, für viele gibt es keine Alternative. Der Zug verbindet abgelegene Dörfer mit den großen Städten und ist für viele Einheimische die einzige Möglichkeit, zur Arbeit oder zu ihren Familien zu gelangen. Doch jedes Jahr passieren auf dieser Strecke schwere Unfälle, entgleiste Waggons, Kollisionen und sogar Banditenüberfälle machen die Fahrt lebensgefährlich. Ein weiteres Beispiel für extreme Zugreisen finden wir in Bangladesch. Hier sind die Züge oft so überfüllt, dass Menschen nicht nur in den Gängen stehen, sondern sogar auf den Dächern der Waggons sitzen oder sich an den Seiten festhalten. Jeden Tag steigen tausende Menschen auf diese rollenden Todesfallen, weil sie sich keine andere Transportmöglichkeit leisten können. Doch das ist nicht nur gefährlich, es ist oft tödlich. Immer wieder kommt es zu Stromschlägen von den Oberleitungen, Menschen rutschen ab und fallen auf die Gleise oder prallen gegen Brücken. Trotzdem ist das Reisen auf dem Dach für viele Alltag, ein Wahnsinn, der für uns unvorstellbar erscheint. Nun kommen wir zu einer der spektakulärsten, aber auch gefährlichsten Bahnstrecken der Welt, der Devil's Nose Train in Ecuador. Diese Strecke ist ein wahres Wunder der Ingenieurskunst, aber auch eine der riskantesten Routen, die ein Zug je gefahren ist. Der Zug fährt auf einer extrem steilen Strecke in den Anden, direkt entlang von riesigen Felswänden. Es gibt kaum Platz zwischen den Gleisen und dem Abgrund. Ein einziger Fehler könnte das gesamte Zugunglück bedeuten. Früher war es sogar erlaubt, dass Fahrgäste auf dem Dach des Zuges saßen, um die atemberaubende Aussicht zu genießen. Doch nach mehreren tödlichen Unfällen wurde das verboten. Doch nicht nur in Südamerika und Asien gibt es riskante Zugstrecken. In Mauretanien, Afrika, gibt es einen Zug, der durch die Sahara-Wüste fährt, einer der längsten und härtesten Züge der Welt. Der Eisenerzzug von Mauretanien besteht aus über 200 Waggons und ist bis zu 2,5 Kilometer lang. Doch was diesen Zug so gefährlich macht, ist die Tatsache, dass viele Menschen auf den offenen Güterwaggons reisen, mitten durch die Wüste, bei Temperaturen von bis zu 50 Grad Celsius am Tag und eiskalter Kälte in der Nacht. Ohne Schutz vor Sandstürmen, ohne Wasser oder Essen. Eine einzige falsche Bewegung und man könnte von dem fahrenden Zug stürzen und sich schwer verletzen. Trotzdem nehmen jedes Jahr viele Menschen das Risiko auf sich, denn es ist oft die einzige Möglichkeit, durch die riesige Wüste zu reisen. Zugreisen können eine sichere und angenehme Art der Fortbewegung sein, aber wie ihr seht, gibt es auch Bahnstrecken, die man lieber meiden sollte. Ob der Zug des Todes in Bolivien, die überfüllten Dächer der Züge in Bangladesch, der Devil's Nose Train in Ecuador oder der gnadenlose Sahara-Zug, sie alle sind nicht nur gefährlich, sondern auch lebensbedrohlich. Die große Frage ist jetzt: Würdest du mit einem dieser Züge fahren? Schreib es in die Kommentare. Und wenn du mehr spannende Geschichten über die gefährlichsten Orte der Welt sehen willst, dann lass ein Like da und abonniere den Kanal. Bis zum nächsten Abenteuer, bleib sicher und fahr vorsichtig.